Wir machen den Wettbewerb weiter mit, wie ging das jetzt, Tonja, ist es dran, nicht? Ja. Du bist zum zweiten Mal heute dabei. Wir steigern uns. Ja, bitte einen noch größeren Antrittsapplaus als vorhin für die einzige Dame im Wettbewerb, Tonja Strobo. Schönen guten Abend. Ich habe eigentlich zwei Texte dabei, der andere kommt hoffentlich später noch. Mein Text heißt Von der Liebe eines Fleischfressers zu einem Vegetarier. Ich denke an dich die ganze Zeit. Glaubst du oder nicht, es ist die Wahrheit. Ich tue, was ich kann, doch ich habe dich wohl abgeschreckt. Findest mich wohl doch nur nett. Was soll ich tun? Wie kann ich es ändern? Vielleicht in Facebook meinen Status ändern? Notiz an mich. Facebook bitten, eine Option zu stellen. Bisschen mehr verliebt und ich gehe ins Kloster, wenn ich schlecht. Doch, das wäre mir recht als schlecht. Es ging ja auch, ich habe Schmetterlinge in meinem Bauch. Okay, vielleicht für Vegetarier nicht so gut. Wie immer sehe ich dich lang an in der Pause. Tust in einer Ecke sitzen und machst eine große Sause, allein mit deinen Dillspitzen. Knabberst dran rum und wirst von satt. Ich bewundere dich dafür. Kram in meiner Tasche, suche ein Blatt, schreibe, willst du tauschen? Habe Fleisch im Angebot. Gebe es dir, du schreist, du guckst und siehst nur rot, es klatscht und ich habe einen Tinnitus. Es hört nie auf, es kommt kein Schluss. Bin in Seenot, ich die Titanic, du mein Eisbergsalat. Lass uns untergehen, wir gründen einen Vegetarierstaat. Lassen Kühe stehen, teilen unser Essen mit ihnen. Knabbern zusammen das Gras neben den Schienen. Wandern aus und werden alt. Wie wär's? Bist du dabei? Nur wir zwei. Nur du und ich. Ich liebe dich. Bin vom Gemüse verweht. Wünschte, du fühlest, was ich fühle. Wünschte, du wärst nicht durch den Spargelwolf gedreht. Denn es ist nur dieses eine, dieses klitzekleine, das zwischen uns steht. Warum isst du auch kein Fleisch? Versuch's doch mal. Es macht so vieles einfacher. Wir könnten essen gehen und sehen, was der Abend so bringt. Ich Pizza Thunfisch, du Margarita. Aber ich will nicht, dass du es bist, die mir in die Gurgel springt, denn meine Liebe zum Fleisch ist nun mal da. Und trotzdem liebe ich dich. Ich liebe, wie du meinem Essen das Essen weg isst. Du, mein Vegetarierist. Du bist was ganz Besonderes. Einmalig, das bist du. Du bist meine lila Milka-Kuh. Ich schenke dir Blumen und auch Gras. Wäre das nicht was? Will ich doch nur für mich gewinnen und mich in ein paar Jahren noch zurück ins Sinn, wie es damals war, als du und ich waren nur ein Paar. Ich werde kämpfen um dich, bis zu jenem Tag, an dem du Ja sagst und es wagst, mit mir essen zu gehen. Ich nenne Big Mac, du Veggie-Burger oder Salat. Außer Ehek ist bis dahin noch nicht weg. Mein Pflänzchen sagt, willst du mit mir gehen? Willst du mit mir neben einer Schlachterei stehen und für die Freiheit der Schweine demonstrieren? Ich bin dabei, ich verspreche es dir. Denn freilaufendes Tier hat besseres Fleisch. Dafür kämpfe ich. Und um dich versteht sich. Dankeschön.